Am Wochenende war die Taufe von meinem Neffe. Mega herzig, ich bin der Taufgötti, ultra stolz. Aber in der Kirche haben sie am Schluss, und ich habe das ganz vergessen, dass sie das machen, haben sie noch wichtige Ankündigungen gemacht. Darum machen wir das jetzt auch. Und zwar erstens mal, falls du ein Ticket brauchst am 1. August für keine Musik in Zürich, drop a message. Es sind noch, wir haben noch 2 Tickets, die wir können. Mein Stuhl braucht wieder 40. Es hat noch 2 Tickets, die wir geben können. Erstens mal, zweitens mal der Table Talk Podcast mit dem Phil Ritter und dem Sandro Gazzato zusammen mit dem Diogo ist der Hammer gewesen. Also könnt ihr unbedingt reinhören. In der vorherigen Story sehen wir den Sandro Gazzato, wie er über Social Media die Weltstadt redet. Mega. Viel mehr Infos neu im Podcast und jetzt kommt dann gerade ein richtig geiler Podcast-Gast. Ich kann es kaum erwarten.